ARD Text im Auftrag von Funk Wie langweilig ist das denn, die macht nicht mal Tricks Entschuldigung Schlange, meine Adoptivfamilie, das sind alles Idioten Great Bodolian Verstehst du Albanisch? Ich hab noch nie eine albanische Schlange gesehen Warst du in Kosovo dieses Jahr? Hey Papa, komm mal her und guck dir das mal an Weg da! Wie hab ich das gemacht? Bin ich ein Saiyajin? Falle, bin derit Kein Problem Hilfe! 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 Ich hab den Brief, du Fettsack! Alter Fettsack, fass mich! Du bist zu langsam, du wiegst 200 Kilo Gib mir den Brief, ich hab dich adoptiert Alter, Idiot! Alter, schneller! Ich muss wissen, was in diesem Brief steht Jetzt reicht's, ich bring dich in den Knast Mitternacht, alles Gute, Heere Hilfe! Polizei! Entschuldigung Raus aus meinem Haus oder ich rufe die Polizei Ah, halt deine Fresse, du Fettsack Ich bin Harry Pateri Normal, ich weiß doch, wer du bist Harry, ich hab ein kleines Geburtstagsgeschenk für dich Wird dir schmecken? Eine Torte Selbstgemacht, eigene Rezept Entschuldigung, du nette Fettsack Wer bist du? Roberto Sagret Ich bin ein Profi-Zauberer aus Hogwarts Du siehst aber aus wie ein Penner Du bist auch Zauberer, Harry Und bald kannst du auftreten in Las Vegas mit Kartentricks Ich bin eine Zauberer? So wie Dr. Strange? Das stimmt nix, ich bin doch nur Heere Potere Hier eine Brief Sehr geehrter Harry Potere, herzlichen Glückwunsch Das ist ihre Einladung zur Zauberschule von Hogwarts Ich verbiete es, ich bin sein Adoptivvater Oh, äh, eine Snap von einer hübschen Frau Wir müssen los Hagrid, wo finden wir alle diese Sachen? Zur Einschulung brauchen wir Ein paar Arbeitsschuhe mit Stahlkappe Ein Zauberstab Den Dragon Ball mit 4 Sterne Hagrid, meinen die eine echte Dragon Ball? Ja, normal, du kleinen Idiot Alle Schüler brauchen folgende Gegenstände Chebopa, eine schwarze Gürtel in Taekwondo Pfefferspray und eine kugelsichere Weste Finden wir das alles auf Bazar? Moin, Hagrid! Heute wieder einsaufen oder was? Nein, danke, Markus Heute bin ich hier mit Harry Potere Ach du liebes Liedchen Harry Potere? Hallo, Mr. Potere Es ist mir eine Ehre, Sie kennenlernen zu dürfen Sie sind ein Superstar Harry, äh, Potere Hier, das ist Professor Bodong Er war mal Iran, jetzt ist ein Psychiatri Total verrückt Oh, guten Tag Dieser Professor hat so Mundgeruch Hagrid, warum bin ich so berühmt? Jeder kennt meinen Namen Woher wissen die, wer ich bin? Und pass mal auf Warum bin ich ein Rockstar? Willkommen zu deiner private Party Hagrid, wie soll ich mir das leisten? Ich habe kein Geld Deine Geld ist da vorne bei Hasbullahs Bank Was sind das für komische Menschen? Das sind alles Hasbullahs Assistenten Hagrid, was ist das für eine Safe? Gerade das ganze Geld mir? War mein Vater ein Verbrecher? Deine Vater war eine Millionär Er war der Professor von Haus des Geldes Jetzt brauche ich noch Einen Zauberstab Zauberstab? Geh zu diesem Penner, da gibst die Besten Hallo? Hä? Ich wusste, dass du eines Tages kommen wirst, Harry Potteri Es fühlt sich an, als wäre es gestern gewesen Dass sie ihre Eltern ihre Zauberstäbe Hier in meinem Laden gekauft haben Probier mal den hier Merkwürdig Was ist merkwürdig? Du hast eine Narbe Von dem vorherigen Besitzer Bei dem Pasha gehörte einst dieser Zauberstab Alles Gute zum Geburtstag Hier ein Adler für dich Warum redest du nichts, Harry? Er hat meine Eltern umgebracht, oder? Von dem ich die albanische Narbe habe Bei dem Pasha Es ist vor 15 Jahren passiert, Harry Bei dem Pasha kamen eine Nacht zu euch nach Hause Dein Vater und deine Mutter wurden beide von ihm umgebracht Beide sind sofort gestorben Außer eine Person hat überlebt Und das bist du, Harry Bei dem Porsche wollte er auch mich umbringen? Diese albanische Narbe auf deine Stirn Die hast du von bei dem Porsche bekommen Äh, aber Hagrid, das ist keine Zugtikette Das ist ein Gutschein von McDonalds Entschuldigung, ich will nach Hogwarts Achso, du suchst den Hasbullah Express? Keine Problem Mit deinem hässlichen Gesicht läufst du gegen diese Wand, du Brillenschlange Puh, haide bismillah Wow Der Hasbullah Express Entschuldigung, ist dieser Platz noch frei? Ja, kein Problem Mein Name ist Ron Ron Vesele Ich bin Heri, Heri Potere Stimmt das? Mit einer Norbe im Gesicht? Ja Der albanische Adler Will jemand Süßigkeiten kaufen? Ich kaufe alles Ich bin Millionär Bei den Süßigkeiten gibt es Mike Tysone, Jackie Chene Es gibt aber auch Bruce Lee, Michael Jacksone Mein Bruder hatte mal eine Kaugummi, das hat nach Arschloch geschmeckt Ich hab Michael Jacksone, der ist selten Ron, das sieht aus wie das Schloss von Queen Elisabeth Auch kurz ist verrückt Ihr werdet jetzt euren Klassen zugewiesen Ich lese eure Namen einzeln vor Dann wird der Hut eure Klasse bestimmen Ich will unbedingt zu Gryffindore Ah, Hermine Gangiri, stimmt's? Gryffindore Hurensohn Bei den Porsche war auch bei den Hurensohnen wie alle böse Menschen Ron Vesele Ha, schon wieder ein Vesele Wo du hinkommst, weiß ich ganz genau Gryffindore Harry Potter Hm, schwierig Das ist nix einfach Zu welcher Klasse kommst du? Nicht Hurensohn Nicht Hurensohn Nicht Hurensohn, hm? Bitte nicht Hurensohn Dann kommst du zu Gryffindore Willkommen zum Besenunterricht, Kinder Guten Tag, Madame Flush Guten Tag, Hosen-Scheißer Guten Tag, Fischgesicht Streckt euren Arm raus Und sagt Heide Heide Ich bin der Beste Heide Heide Heide, Heide, Heide Du Sonderschüler Halt deine Fresse hierher Du Rackenpotiri, hast du Angst oder was? Komm nach oben, du Sisshase Ich komme mal auf Feuer Gib mir jetzt sofort den Dragon Ball Du hast nicht mal geguckt in Anime Versuch's doch Ich hab ihn dran Dragon Ball? Ich dachte, sowas gibt es nur im Fernsehen Ich glaube, man braucht zehn Stück, oder? Sieben Stück, dann haben wir einen Wunsch frei Abrak-Vinvala Abra-Kadabra Abra-Kadabra Und stopp, stopp, stopp Es heißt Kadabra Und nicht Kadubra Sprech mich nix von der Seite an, du Hexe Abra-Kadabra Es heißt Kadabra Nix Kadubra Und dann ist alles explodiert Sie hat nicht mal einen Freund, diese Sonderschülerin Weg da, Ed Sheeran Was für ein Loppen Frohe Weihnachten, Heere Frohe Weihnachten, Ron Du siehst aus wie ein Idiot Den habe ich von Primark Du kriegst auch eine Wow, ich hatte noch nie Weihnachtsgeschenke, Ron Ich hoffe, es ist nicht so eine schwule Pullover wie du hast Und geh mal zum Friseur, du siehst aus wie ein Bodol Lieber Heere Bevor ich deine ganze Familie umgebracht habe Habe ich deinem Vater geklaut, dieser Umhang Liebe Grüße, bei dem Porsche Was ist das? Das riecht nach alte Oma Wow, heiter, zieh mal an Mein Arsch ist weg Damit kannst du in jede Unkleidekabine von Frauen Von Sexy Frauen? Kannst du mir auch mal geben? Ron, steh sofort auf Du musst es unbedingt sehen Ron Ron, da ist Son Goku Wo denn? Komm Komm, komm schnell, da sind Son Goku und Vegeta Bist du besoffen oder was? Guck mal da, Son Goku ist da Ich sehe diese geile Frau von One Piece Und Kim Kardashian Ich glaube, das ist sie Die sind sexy Lust auf Fortnite? Nein Oder Lust auf geile Frauen? Nein Was machst du da, Harry? Hast du endlich verstanden, was der Spiegel dir zeigt, du Sonderschüler? Ich gebe dir einen Hinweis Dein Lieblingsanime ist Dragon Ball Und du siehst im Spiegel Son Goku und Vegeta Der Spiegel zeigt dir deine Lieblingsanime-Charaktere Ich habe nichts verstanden, du scheißen Opa Hier, wir haben eine Spur Bei dem Porsche war hier Die Spur ist frisch Hagrid, was ist das? Siehst du das? Das ist die Kurke von bei dem Porsche Spinnenkurke Sieht so aus Mal vorher, du hast vielleicht Angst vor bei dem Porsche, aber ich habe keine Der Hund dreht durch Hallo, Harry Es wird Zeit, das zu beenden Ron, was ist das für ein Raum? Ich weiß es nix, Harry Wo sind wir? Das ist ein Pokémon-Aren Und was müssen wir jetzt machen, Ron? Wir gewinnen diesen Pokémon-Kampf und dann kommen wir zu bei dem Porsche Harry Geh nach Hause, ich kann dich nix gebrauchen Emine Du kannst dich auch verpissen Ich mach das alleine Heide Let's rock'n'roll Scheiße, wo ist meine Pekotchi nur hin? Duda Donnerblitz Jetzt Lammenwolf Wir haben gleich gewonnen Scheiße, er hat ein Messer, der ist auch weg Hier die Hilfe, sticht mit gleich ab Aaaaaaaaaaah Ruuun Wer bist du? Ein Laufung, mein Freund, ich guck. Entschuldigung, aber sofort raus aus meinem Zimmer oder du kriegst Paul auf die Fresse. Was hast du für einen großen Kopf? Das ist nur mein Hamster. Hey, Hede. Run, du Fischgesicht. Du kommst jetzt mit uns mit? Halt, der kick down! Run, du Jörg, gib Gas! Erst will mich Hezbollah umbringen und dann machen wir einen Unfall mit einer neuen Tesla. Das ist bestimmt der Fluch von beiden Porsche. Meine Adler ist richtig besoffen. Ich kann es immer noch. Friss das, du Arschler! Mein Rekken! Mein Rekken! Jetzt geht's los! Hede Bismillah! Hede! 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 Meine lieben Schüler, bald dem Parscher ist tot!